Wir freuen uns, dass Sie wieder dabei sind. Herzlich willkommen zu Dimensionen, unsere 30 Minuten vom christlichen Regionalfernsehen für Sie. Besonders freut es uns heute, dass wir Ihnen nicht alltägliche Musik und Menschen vorstellen können. Mehr dazu aus unserer Vorschau. Heute in Dimensionen. Fegele. Dieses Klezmer-Ensemble begleiteten wir bei ihrem Konzert in Evangelisch St. Ulrich Augsburg. Synagogale Musik, aufgelockert durch Klezmer, soll Hoffnung geben für ein friedliches Miteinander. Die christlich-jüdische Zusammenarbeit veranstaltete Mitte Februar 2024 dieses Konzert zum Abschluss der Woche der Brüderlichkeit. Fegele erntete großen Applaus. Fegele? Dieses Ensemble hatten wir schon öfters auf Sendung, einfach deswegen, weil sie einzigartig sind. Ihre Musik ist eben nicht gewöhnlich, so könnte man es sagen. Klezmer, das ist eine Festmusik jüdischer Gemeinschaften. Sie wird gespielt zum Purimfest, auf Hochzeiten oder zur Einweihung einer Synagoge. Jetzt aber erstmal ein fröhlicher Einstieg. Und dann lassen wir die Musiker erzählen. Wolfgang Frank hat sich mit ihnen unterhalten. Das war die No Name Sirba
eine beschwingte Volksmusik, die eigentlich zum Tanzen einlädt. Da passt der Name des Ensembles Fegele, auf Deutsch Vögelchen, also beschwingt, ganz einfach. Aber neben Temperament und Tanz ist auch der liturgische Aspekt, wenn es heißt, gepriesen seist du Gott, du großer König. Von Generation zu Generation preisen wir deine Größe und Heiligkeit. Wolfgang Frank hat nachgehakt. Klezmer ist die Musik der osteuropäischen jüdischen Bevölkerung und bringt viele Farben und Stilelemente mit sich. Sie birgt die ganze Bandbreite menschlicher Stimmungen. Ein wesentlicher Teil ist die Liturgie. Welche Rolle spielt denn die Liturgie in dieser Musik? Ja, die Liturgie ist ja, das hat ja was mit dem Gottesdienst zu tun. Mit dem Psalmen, mit den Gebeten und mit dem Kantoralen, mit den Gesängen des Kantors oder des Rabbiners. Die Seele des Judentums ist an sich, was die Liturgie betrifft, ja doch ziemlich molllastig, mal so sagen. Es ist im Grunde keine fröhliche Musik, weil wir alle wissen, dass wir endlich sind. Weil wir alle wissen, dass wir einen Gott haben. Alle meine ich jetzt eben, egal, der Mitmensch. Und für die Juden war das immer eine große Herausforderung auch, das Dasein, den Alltag zu bewältigen, Jude zu sein oder Jüdin zu sein. Das ist eine schwere Aufgabe. Also mein Vater sagte immer, es ist schwer zu sein ein Jid. Also ein Jude zu sein, das ist schwer. Und den einen Gott zu lieben und seine Gebote zu halten, das ist schwer. Deshalb ist die Liturgie auch mit so einer Hingabe, kommt auch so mit einem gewissen Gefühl daher. Liturgie ist also ein wichtiger Baustein, eine Säule in der jüdischen Musik. Da wir auch wieder in einem sakralen Raum auftreten, in der Ulrichskirche ist ja auch, da sind Psalmen ja nicht aus der Ordnung, und deswegen denke ich, dass es auch eine wunderbare Sache sein wird, dort auch Liturgie zu machen. Kannst du den Begriff Liturgie ein bisschen näher noch ausführen? Ja, aus dem Gottesdienst genommen wäre das für mich. Ja. Also es gibt natürlich auch theologische Definitionen, aber für mich ist es Musik im Gottesdienst, aus dem Religiösen kommend. Dem Lob an den Vater im Himmel, dem Ewigen, folgen wieder ausgelassene Töne. Es sind Melodien, die mal Schmerz und mal Sehnsucht zum Ausdruck bringen. Fegele, das Augsburger Ensemble, hat sich längst einen Namen beim Publikum gemacht. Es ist bekannt, Ihnen vielleicht noch nicht so, aber das soll sich ändern. Wir stellen Ihnen den Gründer und seine langjährige Mitmusikerin vor. Seit vielen Jahren ist Fegele bereits unterwegs und ist beschenkt mit einem treuen Publikum. Je nach Anlass spielt Fegele mit 3 bis 8 Musikerinnen und Musikern. Zu Beginn 2024 formatierte sich das Ensemble neu. Christina, ein Neustart kann Überraschungen mit sich bringen. Mit welchen rechnest du denn? Ja, das ist schwer zu sagen. Also ich mache die Musik ja schon ziemlich lange, und für mich ist es ja kein Neustart, für mich geht es nahtlos weiter, bloß in ein bisschen anderer Voraussetzung, und ich freue mich auf alles, was uns begegnen kann, und bin sehr gut gelaunt, und solange es jedem Spaß macht, glaube ich, dass wir auch super Ergebnisse und wunderbare Musik machen werden. Also ich habe das Ensemble 2009 gegründet
Und wir haben gute Zeiten erlebt und wir sind aber jetzt in turbulenten Zeiten angekommen. Und da hoffe ich, dass wir einen Beitrag für die Verständigung und für das friedliche Miteinander auf dieser Welt, besonders für unsere jüdische Gemeinschaft. Da bin ich aber jetzt guten Mutes. Und wir haben auch gute Mitspieler gefunden. Der eine oder andere musste leider auch gesundheitlich aufhören. Und ja, das Alter bringt es so mit sich. Aber ich bin guter Dinge. Und somit bleibt auch die Begeisterung für diese Art der Musik. Begeisterung, wie sie bisher war, oder sogar anders oder besser? Es ist immer anders. Es ist nie gleich. Die Kunst lebt ja und es bleibt nie stehen. Es entwickelt sich immer was. Und jedes Konzert ist komplett anders, auch wenn man dasselbe Programm machen würde, was wir nicht tun. Aber jedes Konzert ist anders. Dazu tragen auch die Leute bei, die zu uns kommen. Der Ort ist anders. Die evangelische St. Ulrichskirche ist eine tolle Location. Also es wird ganz anders toll. Seit Februar 2024 sind neue Musiker im Team. Sind Sie vertraut mit dem Ensemble? Ja, ich hatte von Fegele gelesen, Plakate auch gesehen, aber ich habe sie noch nie live gehört gehabt, bevor ich jetzt bei der ersten Probe war. Also mein Bezug, ich kannte die Christina, aber das Ensemble kannte ich bislang noch nicht, also nur vom Hörensagen. Fegele kenne ich noch nicht so lange. Ich habe das Ensemble einmal gehört, das war vergangenen Herbst und das sind so meine Vorerfahrungen. Woher kennst du Fegele? Also ich bin über die Christina zur Fegele gekommen. Also die Christina unterrichtet ja auch am Gymnasium Maria Stern und da war ich eine von ihren Schülerinnen im Kammerorchester. Und ja, eigentlich war es so ein bisschen auch ein Zufall, weil die Klarinettistin, die damals vor allem dabei war, die Gieslinde, die war dann mal ein paar Mal nicht da und ich war eigentlich nur die Aushilfe. Und dann habe ich immer mal wieder so ein paar Mal ausgeholfen und ja, dann irgendwann immer öfter und seitdem bin ich begeistertes Fegele-Mitglied. So vielfältig Klezmer sich zeigt, so vielfältig sind auch die Beweggründe bei Fegele dabei zu sein und sich mit ihrem Können einzubringen. Wir waren neugierig. Beim Fototermin zum Neustart des Ensembles waren wir mit diesem Team in der Synagoge verabredet. Stellen wir die neuen Bandmitglieder einfach mal vor. Ja, also Klezmer ist eine Musik, die ich ja schon vorher auch irgendwie so immer mal wieder so gehört habe, aber trotzdem eigentlich ganz neu für mich damals noch und ja, einfach diese ganz andere Art, irgendwie Musik zu machen, das ist schon was mich irgendwie so begeistert. Was hat dich als Bassisten in der Jazzband dazu bewogen, bei Fegele mitzuspielen? Ja, der Zufall hat uns irgendwie zusammengebracht. Josef und ich haben uns da seit langem mal wieder getroffen. Wir kennen uns von früher, von einem gemeinsamen Freund. Und ja, dann kam irgendwann kurz später mal der Anruf, wir brauchen einen Bassisten. Und dann dachte ich mir, komm, das kannst du mal machen. Was hat dich bewogen, hier mitzuspielen und Fegele Musik zu machen? Ja, Josef hat mich angerufen und gesagt, er wäre in der Not und er bräuchte für das nächste Konzert in Evangelisch St. Ulrich jemand, der Klavier spielt im Ensemble. Und so hat er mich gefragt, ob ich da zur Probe kommen könnte und beim Konzert mitwirken kann. Was gefällt dir am Klezmer? Wie gesagt, das Musikalische, das Freie, das Gefühlsmäßige, also manches passiert aus dem Bauch raus
Und das finde ich ganz spannend. Peter, was gefällt dir an Klezmermusik? Mir gefällt sie sehr gut. Es ist eine andere Art von Musik, wie ich sie sonst mache, in meinem liturgischen Gebrauch an der Basilika. Aber andere Tonalität, anderer Charakter. Und ja, den finde ich schon spannend und schön. Sie merken schon, wir betrachten auch ein wenig die Hintergründe von Klezmermusik, die ja mitunter auch herausfordert. Das Ensemble Feigele hat sich seit Jahren schon einen Namen hier in Augsburg gemacht. Der Grund dafür ist sicherlich auch das Mitwirken professioneller Musiker. Allerdings, und das finde ich so spannend, diese Musiker kommen aus ganz unterschiedlichen musikalischen Hintergründen. Erleben Sie noch einmal einen vollen Einsatz von Feigele. Und dann erfahren wir mehr über die Qualitäten der Musiker. Feigele erntet während des Abends viel Applaus. Ihr Auftritt wird deutlich gewürdigt, wohl auch dank der Profimusiker. Peter, was ist dein musikalischer Hintergrund? Ich bin Kirchenmusiker an der Basilika St. Ulrich und Afra und habe Kirchenmusik studiert mit den Hauptfächern Orgel, Chorleitung und Klavier. Oliver, was ist dein musikalischer Hintergrund? Ja, also ich spiele Bass seit langer Zeit und spiele also Jazzmusik, kann man sagen. Ein bisschen andere Sachen auch, aber überwiegend Jazzmusik. Und da komme ich her. Also das mache ich seit fast 35 Jahren. Also ich spiele seit 11 Jahren Klarinette. Ich komme ursprünglich von der Klassik. War auch lange auf dem musischen Gymnasium Maria Stern. Und jetzt studiere ich Klarinette am LMC von der Uni Augsburg.
Und ja, genau, also ich komme vor allem aus der Klassik. Nun spiegelt Klezmer nicht den kulturellen Geschmack einer großen Mehrheit wider, ist nicht in aller Munde und zählt nicht unbedingt zur Unterhaltungsmusik im Land. Klezmer ist ja nicht unbedingt eine Musikrichtung, die jedem vertraut ist oder die Mainstream ist. Die Musiker, die Neuen, kommen aus anderen Bereichen. Was müssen diese Musiker eventuell dazulernen? Ja, das mit dem Klezmer ist so, den Klezmer kann man jetzt nicht einfach so aus dem Ärmel schütteln, wie man so sagt. Der muss ja auch, oder nicht muss, aber der Klezmer kommt zum Musiker. So ist eigentlich die Prozedur. Ein guter Musiker, ein guter Klezmer-Musiker ist bereit, das Feeling zu zeigen oder auch vom Herzen zu geben, was ist die Seele des Judentums und was ist synagogale Musik. Und darauf muss man eben als guter Musiker hoffen, dass einem das begegnet. Der Klezmer kommt zu dir. Ja, ich denke, das ist auch eine Herzensangelegenheit. Klezmer kann man jetzt nicht so ganz theoretisch spielen. Also praktisch sage ich lege ein Notenblatt hin und da spielen wir das und so. Ja? Das ist eine Sache, aber die andere Sache ist das Herz und die Seele oder Gottesdienst ist auch ein Thema natürlich. Von daher kommt ja auch die Melodien, kommen ja aus dem Gottesdienst, aus der Liturgie. Aber das ist ein langer Weg, also den ich auch selber persönlich jetzt schon viele Jahre gehe. Und ich selber bin noch auf dem Weg dahin. Und die Neuen, ich wünsche den Neuen, dass sie so lange wie möglich auf diesem Weg bleiben und so eine Reflexion bekommen, ein Gefühl für das Klezmer, für die Seele des Klezmer bekommen. Aber ich muss sagen, es ist doch ein gewisser langer Weg. Oder ja, also es ist nicht so einfach, der Klezmer zu spielen. Was ist das Besondere dabei, dieser Musik dann dazu zu lernen? Gibt es irgendwelche Ansätze dabei? Also das Besondere ist vielleicht die etwas andere klangliche Welt, in der das alles stattfindet, weil es doch interessante Intervalle gibt, die es im Jazz so zum Beispiel nicht gibt. Also es sind andere Tonleitern, es klingt teilweise so orientalisch, sage ich jetzt mal. Und das ist was Neues für mich, ja. Was musstest du neu dazulernen, um mitzuspielen? Also die Stücke sind für mich natürlich neu. Ich hatte bislang noch eigentlich keines der Stücke, die wir spielen, gekannt. Insofern, also sind sie mir bislang nicht geläufig gewesen, aber ich werde sie üben und werde dann werden wir üben es zusammen ja bei den Proben und so wachsen wir da schon zusammen. Man muss sich in die Musik einhören und das habe ich ein bisschen so gemacht. Also, und da bin ich auch noch gerade dran, das ist also ein Prozess. Ansonsten gibt es schon viele Parallelen, es ist immer so eine Mischung aus fixen Themen und eher freierem Improvisieren und das ist im Jazz ganz ähnlich und dann schauen wir mal, wie das funktioniert. Man muss sich ausprobieren, mitunter mutig sein und manchmal muss man über seinen eigenen Schatten springen, sagt Antonia. Bei Klezmer-Musik, da muss man einfach improvisieren und nicht immer genau das spielen, was in den Noten drin steht, sondern mehr nach Gefühl. Und ja, mit der Klarinette gibt es dann auch noch so ein paar spezielle Soundeffekte, die dann auch noch dazukommen, die dann den Klezmer-Sound ausmachen. Ja, da bin ich noch ein bisschen am Feilen, am Üben und ja, genau, also da musste ich schon noch was
dazu lernen, was ich jetzt von vorher nicht gekannt habe. Jetzt kannst du ja einiges dazu beitragen oder konntest dazu beitragen, Klezmer den neuen Musikern näher zu bringen. Was ist so deine Beobachtung, was ist so deine Erfahrung dabei? Also die Erfahrung, die ich habe also das Glück, dass ich also mit guten Musikern und Musikerinnen zusammen bin. Und ich habe die Erfahrung, dass es für alle ein neuer Bereich von Musik ist, der also Neugierde weckt und bei dem einen oder anderen auch Initiative, sich selbst auch sozusagen im stillen Kämmerlein auch so vorzubereiten. Und also diese Musik wird auch gut angenommen und die ist neu und die ist mysteriös und die ist ja nicht, also sie ist immer noch etwas Besonderes, weil auch die Liturgie, die wir im Programm haben, ja eben eine kleine Herausforderung oder große Herausforderung ist. Also für jeden ist es eine Herausforderung, aber die wird angenommen und ich bin froh darüber. Und es ist zwar nicht einfach in unseren heutigen Zeiten, wie gesagt, aber da bin ich guter Dinge, dass wir da eben miteinander eben ein Zeichen setzen können. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wir und Fegele verabschieden uns mit einem Klassiker. Jerusalem aus Gold, Kupfer und Licht. Lass mich dein Lob singen, heißt es. Bleiben Sie behütet und vielleicht sehen wir uns beim nächsten Klezmer-Konzert mit Fegele. Tschüss und auf Wiedersehen.